Hey Leute und willkommen zu meinem ersten Vlog auf meinem Kanal. Und ich bin gerade mit dem Swiss Tendo. System. Swiss Tendo, Leute. Er ist gar nicht cringe, einfach so rumlaufen mit so einer fetten Kamera. Und wir sind jetzt gerade auf dem Weg zur Zurich Game Show. Und ja, liebe Leute von heute, jetzt gehen wir rein und schauen mal, was wir dort alles antreffen werden. So sieht es von der Messe aus und da sind schon ein paar Leute unterwegs. Und ich bin auch gerade mit dem Swiss 10 am Freitag unterwegs. Jetzt, wenn ihr das gesehen, ist vielleicht 5:30. Lol. Weil sich aber keiner für Lego interessiert, lol. Dann sind dann noch da vorne ein paar Zuschauer von Nintendo. Und Leute, ich bin gerade beim Nintendo-Stand und da ist einfach gar nichts los. Nein! Ich habe das Mikrofon abgestellt. Scheiße! Da gibt es einfach gar kein Spiel. Wie soll ich das Spiel spielen, wenn da gar kein Spiel drin ist? Epic Fail. Perfekt. WTF passiert da, Hilfe? Ohne wie sich wie im Paradies. Die geil ist das von der Farbe her? Ich heiße alle willkommen zu meiner WC-Roomtour. Und da sehen ihr echt, da tue ich immer scheissen und so. Wenn ich mal schnell pissen muss, dann gehe ich halt dort. Wie geil ist das? Ohne Witz, das ist richtig geil gemacht. Ich bin gerade echt im Paradies, ohne Witz, das ist einfach so geil da. Das ist richtig nice gemacht und da haben wir auch noch geile Games spielen, Crash Bandicoot Racing oder wie das heißt. Richtig nice, ohne Witz. Ich bin Erster geworden, wer jetzt normal, Mann. Dann bin ich irgendwann essen gegangen und für den Scheiß plus Wasser 0,5 Liter habe ich 16 Franken 50 bezahlt. Gestört! Nach einer Stunde später bin ich dann noch mit dem Dom Tendo ins Restaurant reingegangen und dann haben wir einfach über alle möglichen Dinge geredet. Und es hat echt ultra viel Spaß gemacht, mit ihm über einige Sachen zu reden. Später bin ich dann noch bei der Autogrammstunde gegangen von Domi, bin einfach neben ihm gesessen, habe ein bisschen mit ihm geredet, wenn niemand gekommen ist, und ja, ist voll nice gewesen, wirklich. Dann seht ihr da jetzt auch noch eine Zuschauerin, die auch meine Best-ofs anschaut, sie hat mir auch Feedback gegeben, also wirklich danke für das Feedback. Hat echt Spaß gemacht, mich mit dir zu unterhalten. Es geht um den Tod, Mann! Junge! Ach, der war fast gestorben, Mann. Und da ist einfach der R2D2 oder wie der heißt, voll nice, einfach so. Und ich sehe auch, wie groß der ist, also echt cool, dass er überhaupt da ist. Schau die da, einfach gar nicht. Er ist jetzt Erster, ja easy, Betrug, Mann. Okay, ist wieder Zweiter. Nice. Jetzt ist wieder Erster, Betrug. Richtiger Betrug, ohne Witz. Die Messe hat am Sonntag um 19 Uhr zugemacht und so leer hat die Messe um 10 vor 7 Uhr ausgesehen. Fast kein Mensch ist mehr da gewesen, ohne Witz. Also, liebe Leute, das ist es mit dem Video gewesen. Ich weiss, das ist voll kurz, es tut mir leid. Aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Danke an alle, die ich treffen konnte, und dann danke fürs Zuschauen. Ciao, Leute!